. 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 Essen ist fertig. Ja, ja, ich komme. Es war nicht viel in der Küche. Tut mir wirklich leid. . Schon lustig. . Mein Job hat jetzt einen Android. . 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 Hausarbeit brauche. Was tue ich? Ich kaufe meinen verdammten Androiden. Was für ein Witz. Klar, Androiden sind ja so scheißgroßartig. Sie versagen nie, sind nie müde, nie traurig. Sie sind so perfekt. Sie haben mein Leben versaut. Was klotzt das auch? Was ist dein scheiß Problem? Nicht gerade ein Traum hier, was? Glaubst du vielleicht, es ist einfacher? Glaubst du vielleicht, ich bin schuld, dass wir in diesem Dreckloch leben? Ich bin schuld, dass deine Mutter abgehauen ist? Hör auf mit den Drogentoren. Manchmal machst du mir echt Angst dort. Die scheiß Schlampe ist einfach abgehauen. Diese verfluchte Ohr hat mich wegen einem beschissenen Buch einfach verlasst. Alles deine Schuld. Daddy, nein! Es ist alles deine Schuld! Komm wieder her. Komm wieder her! Komm sofort hierher! Du bleibst da. Rühr dich ja nicht vom Fleck. Oder setz uns wie letztes Mal. Die Schlampe ist einfach abgehauen. Die Schlampe ist einfach Baron. Das hätte schön sein können, mit der Familie. Aber nein! Mir war egal, wie ich mich fühle. Oh nein, er kommt! Er wird mir wehtun! Lauf! Lauf weg! Oder er macht dich kaputt wie letztes Mal! Du kommst mit mir. Das ist sehr wütend, Alice. Sehr wütend! Verdammtes Kür. Alles Ihre Schuld. Es ist alles Ihre Scheißschuld. Gott zur Fotze! Bitte, hör auf! Stopp! Gott zur Fotze! Gott! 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 Gott!